Flohmarktfundstück, langjährige Muse, Modell für alle Lebenslagen, in Rollenspiele gesteckt. Die Puppe erklärt die Sicht des Malers auf die Welt. Black still life with flowers. Wir sehen schwarz und ein bisschen rot zwischendrin. Puppenbild 2, Sinnbild des Menschen. Der Mensch nur eine Puppe in der Hand des Spielers. Kinderblick, Puppenblick, noch so jung, schaut uns an. Und versteht nicht, warum es schon leiden muss. Puppenbild 3. Mensch gleich der Puppe. Puppengleichung. Menschenpuppe. Puppenmensch. Aus gleichen Teilen zusammengesetzt, gleicht eins dem anderen. Ein Genie? Ein Mozart? Meine Dame, mein Herr? Ganz wie Sie wünschen. Der Mensch ein duplizierter Klon nach Maß. Prêt-à-porter. Puppenbild 4. Leidvoll blickt uns an Hiroshima, Vietnam, Kurdistan. Krebs der Haut verschandelt das Gesicht, zerfrisst nicht nur die Haut, die Seele auch. Wo Lachen locken sollte und froh die Kinder spielten, nur leer und dumpf der Blick und Ton. Leis schleicht das Gift A, B und C, zu sehen nur die Folgen. Puppenbild 5. Die Puppe, Bild der Unschuld. Die Puppe als Jesuskind und Maria. Wer da Böses denkt, hat wohl selbst seine Schuld. Pendulum 1. Es ist nicht das, es ist nicht dies, nicht was zu sein es scheint. Es ist die Stille im Lauf der Zeit, das alles im Nichts. Es ist Bewegtes in der Erstarrung. Es ist das Oben und Unten, das ohne Unten und Oben nicht ist. Es ist der Fehler im Richtigen, ohne den keine Entwicklung sich misst. Was lange vor uns schon war, ist lange nach uns noch da. Pendulum 2. Angehalten, das Ewige sich bewegen. Das, was ohnehin ständig passiert, zur Ruhe gebracht. Das Drehen des Rades zum Standbild gemacht. Pendulum 3. Alles Sein strebt zur Ruhe hin und findet darin seinen Sinn und schießt dann hervor mit pfeilschneller Kraft und erneut einen Sinn, es sich schafft. Pendulum 4. Die Zeit wie ein wortloses Wort, ein maßloses Maß, wie der Ozean oder wie ein Tropfen im Meer. Hintereinandergereiht die Bauklötze, der erste Stoß, die Zeit beginnt. Wie ein Herzschlag trennt die Zeit das Sein vom Nichtsein. Die Liebe fragt nicht nach ihr und auch nicht jene, die ohne Sünde sind. Eine Zeit für dies, eine Zeit für das, hin und her, her und hin. Pendulum 5. Die Zeit, sie verläuft so schnell, verschwendet mit Unnötigem. Und am Ende die Frage nach dem Sinn. In der Besinnung deines Selbst vollfüllt sich das Leben. Konzentriert steigst du ruhig nach oben. Konglomerat 1. Menschen im Container, nach Hilfe suchend, hineingepresst gegen ihren Willen. In einem indischen Zug, auf einem Flüchtlingsboot, in der New Yorker U-Bahn. Massengrab in Srebrenica. Konglomerat 2. Menschenwesen, Masse in Grau, kein Individuum. Masse Mensch, kein Erkennen von du oder ich. Leicht auszulöschen, leichter als das Gesicht, das du kennst. Konglomerat 3. Wimmelnde Menschenmassen, zuckend zusammengeballt, in einer Box sich bindend. Aufeinander, aneinander, zueinander. Übereinander, gegeneinander, füreinander, hintereinander, voreinander, miteinander, beieinander, ineinander, ohne Ausweg. Hineingeworfen in die enge Begrenzung nach Größe, Gewicht, Alter, Aussehen, Geschlecht, Nation, Konsumverhalten, katalogisiert und sortiert, eingeordnet zum Gebrauch, ausgeliefert. Die Zeit der Wunder 1.
Wann begann die Zeit der Wunder? Als Dr. Bernard das erste Herz verpflanzte, als die erste künstliche Befruchtung stattfand oder als der genetische Code entschlüsselt wurde? Begann beim ersten Klon der Maus, beim ersten Schaf? Die Zeit der Wunder begann ganz egal wann, ein Ende nicht abzusehen. Die Zeit der Wunder 2. Der Körper ein Automat, ein Teilelager, austauschbar, reproduzierbar, welch ein Wunder. Der Mensch eine Maschine, zusammengesetzt aus Knochenmasse, Gewebemasse, Nervenzellen, man nehme hier und ersetze dort, der Mensch noch ein Wunder. Die Intelligenz zerlegbar, ein Ja-Nein-Impuls, die Emotion physikalisch messbar und chemisch zu steuern, da wundert nichts mehr. Menschenbilder 1. In allem Schönen ist ein Fehler. Verwundet ist der Leib und auch das Herz. Nur unvollkommen, nicht vollendet ist dies Werk. Auch wenn es doch zu Anfang scheint, als sei der Mensch ganz in sich ohne Fehl, so reiht sich Jahr um Jahr wie Baumesringe aneinander der Seele und des Körpers Last, bis das am Ende Leid zu Schönheit passt. Verwandlungen 1. Der Mensch verschwindet bis zur Unkenntlichkeit entstellt, die Gedanken verbannt, die Seele verbrannt, dringt in uns ein, der stählerne Strang, Technik genannt. Verwandlungen 2. Herz, Fleisch und Muskel ausgerissen, nur künstlich Arm und Beingerüst, hält aufrecht noch die leere Hülle. Was kleidet uns so gut, Juwelen, teurer Schmuck, wenn doch die eigenen Gedanken zerbrechen, schreien, wortlos leis, Gesicht entstellt von leerem Blick, klagt an dies Leiden jammervoll. Verwandlungen 3. Noch immer beherrscht der Sklave den Herrn, denn auch der Herr hat nicht die Wahl. So er den Herr bleiben will, muss er den Sklaven beherrschen. Die Technik geschaffen, uns das Leben bequemer zu machen, ruft uns in ihren Dienst von früh bis spät, Tyrannei und Triumph der Maschine. Verwandlungen 4. Am Anfang rohe Mechanik, blankes Metall, schlicht in der Form und einfach die Funktion. Später dann in immer schöneren Farben, aufwendig gekleidet, raffiniert in vielfältiger Ausführung. Und jetzt verschwindet die Form, die Steuerung wird subtiler, vergleichbar dem Geist. Wer die Chiffren nicht lesen kann, hat keine Chance. Yoga 1. Keine Bewegung, nur Ruhe, keine Atmung, nur Stille, auf den Kopf gestellt, kein Gedanke, nur Leere. Yoga 2. Das Blut im Kopf erleichtert die Geburt. Wo ist das oben? Wo ist das unten? Wo sind Anfang und Ende? Alles im Gleichgewicht. Yoga 3. Keine Handlung, keine Bewegung, nur Stillstand, nur Ruhe, nur Sein. Kein Fortgang, keine Erzählung, nur das eine, was jetzt ist, ewiger Moment. Keine Absicht, kein Wollen, willenlos loslassen, sein lassen, das Sein lassen. Pieta 2000, Madonna Popstar, Jesus Stern von Bethlehem, du größte aller Wichtigtuerinnen, du größter der Geringsten, Ikone der Lust, Sinnbild des Leidens. Man verehrt euch, man verachtet euch, lehrt euch, hört auf euch, bewundert euch, missbraucht euch. Wer gewann mehr Herzen? Pieta 2. Jesus wurde berühmt, weil er aus wenigen Broten Tausende machte und verteilen ließ. Wozu Madonna keine Wunder mehr brauchte, denn ihre Kunst lässt sich beliebig oft unter die Leute bringen. Jesus wurde berühmt, weil er den Tempel auskehrte, mit alten Missständen aufräumte und mit fragwürdigen Damen verkehrte.
Madonna brach mit den Traditionen, holte Jesus schwarz vom Kreuz, um ihn zu lieben und lässt sich lieber als Tempelhure für jedermann sehen. Pieter 3. Willst auch du Unsterblichkeit erlangen? Sollen Generationen von Dichtern dir ihre Gedanken nachsenden und dein Loblied singen? Es gab schon bessere Kurtisanen. Aber was hast du getan, außer den Schein, um deine Person zu bilden? Für die Menschen nichts. Die Erinnerung an dich wird immer kalt bleiben, keine Verehrung des Herzens ergriffen vor der Achtung deiner Taten. Pieter 4. Immer du, alles dreht sich um dich, deine kleinen Lüste, deine kleinen Wünsche, Girls like Diamonds, dein Haar, dein Make-up, dein Outfit. Kein Ziel, keine übermenschliche Aufgabe. Dein Leben hinter der Show ist fade, klein wie jedes andere auch. Außer der Inszenierung deines Selbst wird uns am Ende nichts bleiben. Bodyscape 1. Auch die Landschaft nur eine Puppe, seziert. Dein Mantel schützende Haut, heiß und kalt, Erde. Liebst du uns? Wo schlägt dein Herz? Bodyscape 2. Flussadern in deiner Haut. Die Wälder, dein Haar, deine Lunge. Leere sanfte Wüste, dein Bauch, deine Brüste. Belebendes, fruchtbares Tal, dein Geschlecht. Du, Erde, bist wie wir. Bodyscape 3. Durchscheinendes Blau, schimmrige Haut. Hellrötlich gefleckt. Aus Nahansicht, Knie, Hüfte, Po, Entfernung halber Meter, formt sich spanische Hügellandschaft. Bodyscape 4. Fleischberge, Mundhöhlen, Flussadern, Meerbusen. Das Fehlen von Grün verneint das Abbilden und unterstreicht die Künstlichkeit. Bodyscape 5. Grau erhebt sich der Körper unter dem Laken. Aneinander reiht sich Wölbung um Wölbung. Lass mich Mann Mann sein, sei du Frau Frau. Sei rechts rechts und links sei links. So soll es sein hinter dem Chaos. Hier du, dort ich, zusammenkommend in der Mitte, uns teilend und über uns alles. Fictive Landscape. Das Grau verletzter Straßen durchzieht die Berge wund, wie fremder Körper, Menschenmaß liegt lastend geometrische Figur. Durchschlagen schwarz gähnt Höhlenraum, so sinnlos leer und kalt, und einsam hilflos ausgestreckt die Landschaft vor des Menschen Hand zur ewigen Gestaltung.